Hello, my name is Mike Van Vlymen. Hallo, mein Name ist Mike van Vlymen. And I'd like to talk to you today a little bit about angels. Und ich möchte heute ein bisschen über Engel mit euch sprechen. You know, the Bible tells us to look on those things which are not seen. Die Bibel fordert uns auf, nach den Dingen Ausschau zu halten, die wir nicht sehen können. That's often the realm where angels exist. Und das ist oft einfach dieser Bereich, wo die Engel auch existieren. I think we need to follow that scripture's advice Ich denke, wir sollten wirklich dem Rat dieses Bibelverses folgen and begin to see those things that are around us. und anfangen, wirklich diese Dinge wahrzunehmen und zu sehen, die um uns herum sind. You know, I've seen many different angels over the years, Ich habe über den letzten Jahren viele verschiedene Engel gesehen. and it seems like they work together very well. Und es scheint so, dass sie wirklich sehr gut zusammenarbeiten. They don't have any conflict or drama. They know their jobs. Sie kennen ihre Aufgaben und da scheint es keine Konflikte zu geben unter ihnen. And you can kind of tell who's in charge Und man weiß auch immer, welcher jetzt gerade die Hauptverantwortung hat. when angels direct other angels. Wenn also Engel andere Engel anweisen. I was in a heavenly logistics type center once, Ich war einmal im Geist so wie in einem himmlischen Logistikzentrum. and I saw a lot of angelic activity. Und ich habe sehr viel Aktivität gesehen unter den Engeln. And in the middle of the room, Und mitten im Raum, well, it was more than a room, it was a huge place. also es war eigentlich mehr wie ein Raum, es war wie so eine Lagerhalle. There was a very large desk Da war ein sehr großer Schreibtisch with a powerful angel that sat at the desk. und da saß ein Engel und man konnte spüren, der hatte echt Autorität. And although he wasn't talking directly with all the angels, Und obwohl er nicht direkt mit all den anderen Engeln da gesprochen hat, I knew that he was the one directing their activity. habe ich doch gespürt, dass er derjenige war, der alles im Griff hatte und alles geleitet hat. And I knew that by observing. Und das habe ich einfach nur, indem ich das beobachtet habe, habe ich das erkannt. Well, sometimes you can't observe them. Manchmal kann man sie nicht so beobachten. So what are some of the other ways we can discern the authority of an angel? Und wie können wir jetzt zum Beispiel unterscheiden und wissen, welche Autorität so ein Engel hat? Well, I learned this firsthand one night. Also ich habe das einmal erleben dürfen. I was sitting in my prayer chair, Ich saß in meinem Gebetssessel waiting on God, und habe auf Gott gewartet, when all of a sudden I felt this powerful presence come into the room. als ich plötzlich gespürt habe, dass diese kraftvolle Präsenz in den Raum kam. It felt to me like a powerful angel had come. Es hat sich für mich angefühlt, als ob wirklich ein mächtiger Engel gekommen war. So I was just waiting to see what would happen. Und so habe ich einfach gewartet, um zu sehen, was ich weiter tun würde. And after a few minutes, Und nach ein paar Minuten the angel began to speak. hat der Engel gesprochen. And his voice was so powerful Und seine Stimme war so machtvoll, that as the words hit me, während diese Worte mich so richtig getroffen haben. his words hit me and began to shake me. Seine Worte haben mich quasi getroffen und richtig geschüttelt. It was overwhelming. Das war überwältigend für I mich. felt like I was going to come apart. Ich hatte das Gefühl, ich fall auseinander. And so I literally crawled out of my chair Und ich bin wirklich buchstäblich aus meinem Sessel herausgekrochen and I ran out of the room. und bin dann aus dem Zimmer rausgerannt. Well, yes, that was a very strange experience. Ja, das war ein sehr seltsames Erlebnis. But I realized that angels carry a measure of their authority in their voice. Aber ich habe dann realisiert, dass Engel auch einen Teil ihrer Autorität in ihrer Stimme in sich tragen. Angels with authority have a powerful voice. Also Engel mit Autorität haben eine kraftvolle Stimme. However, sometimes they put a veil over themselves Manchmal ist es wie wenn sie etwas über sich drüber legen, so that we can interact with them. so wie einen Schleier, so dass wir dann mit ihnen auch in Interaktion treten können. Because we couldn't necessarily handle everything that they carry. Und wenn sie das nicht tun würden, da so einen Schleier dazwischen legen, dann würden wir das wahrscheinlich manchmal gar nicht so ertragen, diese Interaktion. So have I ever been afraid of angels? Und nun die Frage, hatte ich jemals Angst vor Engeln? Yes, absolutely. Ja, absolut. I was afraid of that angel.
Ich hatte zum Beispiel auch vor diesem Engel Angst. And I had another experience, Und ich hatte noch ein anderes Erlebnis. actually several, Eigentlich hatte ich verschiedene where I Erlebnisse, was going the wrong way, wo ich irgendwie in die falsche Richtung unterwegs war and angels had come to rebuke me und Engel gekommen waren, um mich and zurechtzuweisen correct my behavior. und mein Verhalten da zu korrigieren. I was really loving the experience of being in the spiritual dimension, Also mir hat diese Erfahrung sehr gefallen, in diese geistliche Dimension hineinzukommen. and I enjoyed it for the experience itself. Und es hat mir, ich habe es richtig genossen, einfach dieses Erlebnis als solches auch. I wasn't thinking about prayer and worship. Und ich habe auch in den Momenten manchmal nicht immer an Gebet oder an Betung gedacht, I was just enjoying the experience. sondern ich habe das einfach so für mich genossen, dieses Erlebnis. And that's not the proper way to go. Und das ist nicht wirklich die richtige Art und Weise. So one day, as I was in the Spirit, Und eines Tages, als ich da so im Geist war, a powerful angel came into the room. da kam wirklich so ein machtvoller Engel in den Raum. I could feel power rolling off of him. Ich konnte richtig spüren, wie so die Kraft, die Macht von ihm geflossen ist. And he was very angry. Und er war sehr verärgert. And he said, quit seeking the supernatural to amuse yourself. Und er hat gesagt, hör auf, das Übernatürliche zu suchen, nur um dich selber zu He unterhalten. said, you'll open a door to the spirit of witchcraft. Sonst wirst du eine Tür hier öffnen für den Geist der Zauberei und Hexerei. So the Lord corrected me. Und so hat der Herr mich da wirklich korrigiert. But yes, I was afraid of that angel. Ja, und da hatte ich schon Angst vor diesem Engel. They carry great power. Sie haben wirklich eine Autorität, die sie auf sich tragen. And sometimes that is hard to handle. Und manchmal ist es nicht so einfach, damit umzugehen. I interact with angels mostly by faith. Ich interagiere aber mit Engeln meistens im Glauben. Faith in the Lord. Glauben an den Herrn, And Jesus, steps of faith. und auch in Schritten des Glaubens. Like, Lord, let your angels minister to my family. Also dass ich einfach zum Beispiel bete, Herr, schenk, dass deine Engel meiner Familie helfen. It's a prayer of faith. Das ist einfach so ein Gebet des Glaubens. And then you expect God to answer that prayer. Und dann erwartest du auch, dass Gott dieses Gebet beantwortet. And then see the fruit of that. Und du darfst dann auch oft die Frucht davon sehen. It's amazing. Das ist wirklich erstaunlich. Thank you. Danke.